Habt ihr schon einmal Panko selber gemacht? Also nicht den Stadtteil in Berlin, sondern das Paniermehl? Spart euch einfach die Kosten für den Kauf von teurem Panko-Paniermehl. Selbst machen geht so easy und ist deutlich günstiger. Wie das geht, beschreibe ich in diesem Video. Ich bin Kalle und ihr seid bei Guckst du mit Kalle. Herzlich willkommen! Die Zutatenliste für Panko-Paniermehl ist kurz, sehr kurz. Einmal Weißmehl-Toastbrot, 750 Gramm ungefähr. Für 1 Gramm fertig gekauftes Panko-Paniermehl zahlt man im Schnitt 1 Cent. Ich habe aus meinem Toastbrot, keine Markenfirma, 99 Cent deswegen nur, 200 Gramm reines Panko-Paniermehl bekommen. Vom Toastbrot wird als erstes mal die Rinde abgeschnitten. Und da sind wir auch schon beim nächsten Kosteneinsparungsfaktor, denn aus der Rinde wird normales Paniermehl gemacht. Und nun überlegt mal, was normales Paniermehl kostet. Also haben wir sogar doppelt gespart, denn aus der Rinde wird mit allen anderen getrockneten Zutaten wie Brötchen, anderer Toast etc. dann später Paniermehl gemacht. Kleiner Exkurs. Für normales Paniermehl sollte nur reines Weißmehl, also reines Weißmehl-Toastbrot oder Brötchen genommen werden, ohne Körner. Für das Panko-Paniermehl wird also nur das Weiße ohne Rinde verwendet. Das wird jetzt klein geschnitten oder aber, viel einfacher, mit Hilfe eines Gemüsezerkleinerers wirklich gut zerkleinert. Panko-Paniermehl ist etwas gröber als normales Paniermehl. Und deswegen sollte es nicht zu fein gemahlen werden. Hier seht ihr die ungefähre Konsistenz. Dann wird es auf mit Backpapier belegten Backblechen verteilt und im Backofen getrocknet. Dafür wird der Backofen auf 50 Grad Umluft eingestellt. Ein Kochlöffel in die Ofentür geklemmt, damit die feuchte Luft entweichen kann. Und dann ist das Panko-Mehl nach 2,5 Stunden fertig. Wenn das Panko-Mehl nicht gleichmäßig genug ist, kann es, weil es ja getrocknet ist, mit den Fingern einfach zerbröselt werden. Wie hier zu sehen, dann luftdicht verschließen, beschriften und fertig ist euer Panko-Paniermehl. Das war's von mir bis hier. Tschüss, euer Kalle.